Das Ende ist erst der Anfang. Wie schon der Schmetterling zur Raupe sagte, dein Ende ist erst unser Anfang. Das Ende der Nacht ist der Beginn des Tages. Das Ende des Winters, der Anfang des Frühlings. Das Vergehen der Wolken bringt die Sonne zum Vorschein. Und am Ende des Regenbogens wartet immer ein Schatz. Wo die Dunkelheit aufhört, wird das Licht geboren. Wer das Kriegsbeil begräbt, wird den Frieden ernten. Wenn der Hass verblasst, kann die Liebe wachsen. Wo das Leiden stoppt, darf das Glück entstehen. Wenn die Vorwürfe schwinden, kann Vertrauen gedeihen. Wenn das Gestern vorbei ist, beginnt das Hier und Jetzt. Wo die Illusion bröckelt, wird die Wahrheit hervortreten. Wo das Ego sich auflöst, kann Gemeinschaft sich bilden. Das Loslassen von Angst, Spaltung und Schuld im Heute schafft Platz für die Erschaffung unserer Vision vom Paradies im Morgen. Das Ende vom Ich ist der Anfang vom Wir und des Wunders im Jetzt, heute, hier und immer.